... ... ... ... ... ... ... So, jetzt bin ich im Trage ... ... ... ... ... ... Wo bin ich wo? Am Bahnhof! Es ist viel zu früh am Morgen, es ist ... Scheisse! Ich müsste in Prag um 9 Uhr sein ... und jetzt ist es verschoben ... jetzt bin ich extra früh aufgestanden ... Ich bin die ganze Nacht aufgestanden ... damit ich ... damit ich nicht von mich verschlafen ... ja, ich freue mich Also Prag wartet auf mich Und jetzt bin ich am Bahnhof, warte auf dem Zug, der kommt bald, und jetzt habe ich einen langen Tag, aber es wird schön. Haben wir nachher schöner Ausruhen. Tschüss, freu mich, tschüss. Ja, wie bringt das? Schon nachvoll, oder? Überzeugung, Kelle, Honig, Vorspeisen, Vortritt, Bier, in der Kabel, schon vor der Wahn, Fußball. Ich bin jetzt den ganzen Tag unterwegs, also wenn man ein bisschen geht und singt, dann macht er doch singen heute. Ich singe ja immer. Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the sea. My Bonnie is over the ocean. Bring back my Bonnie to me. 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 I am in Czechia, in Prague. I have already two Pils in the back. And the camera has me already got a drink before we met. So, I am really lustig. So, we enjoy it. Cheers. Cheers! Okay, jetzt bin ich da in Prague und Show Venice. Sie drohen schön aus. Das Goldauere hier. Ganz weit nach oben und dann da hin. Das ist schön, sie ist. Oh, wie schön. Ich werde so verwöhnt im Leben, dass ich so hierher kommen kann, und ich schätze das so schön. Tschüss! Jetzt kann es abarbeiten. Die Umgebung ist hier wie in Stockholm. Eine ausgerechnet einem anderen. Ich bin heute Morgen. Tschüss, grüß euch bald! Und den Rest rein? Ich einmal! Tschüss, Asian Market! Ob ich es kauf? Schmerzen Tüten voll! Tschüss! Hi, jetzt bin ich in Prag. Ich habe ein Hotel, Charles Bridge Apartment. So wie letztes Mal bin ich wieder. Und jetzt kommt Jolene. Jolene, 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 I'm begging you, please don't take my man. Jolene, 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 Please don't take him just because you can. Your beauty is behind compared with flaming locks of open hair. Your fiber is keen and eyes of the moon green. Your smile is like the breath of spring. Your voice is like the sun and rain. And I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep up from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could tell easy take my man. But you don't know what he means to me, Jolene. Jolene, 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 Jolene. I'm begging off you, please don't take my man. Take my man. Take my man. Tschüss. Grüß als Prag. Innenhof. Motten. Håre geil. Tschüss. Ciao. Töne. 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 So, jetzt wieder ein Mai Tai in Prag. Immer noch, wieder, seh, seh. Tschüss. Mit neuen Pels? Neuter. Fuchs? Nein, weiß nicht. Tschüss. So, wieder noch ein geiler, geiler Turm. Oh du schön. Ich bin wieder da. Vor dem Turm bin ich. Jetzt sind wir am Hodeschaden. Schadenfenster. Sieht sehr geil aus. Es kommt bald wieder. Super Idee. Kostet wahrscheinlich nicht einmal so viel. Tschüss. Tschüss. Bis dann in Prag. Tschüss. Von der nächsten Frau. Tschüss. Tschüss. Wir sind gerade unten bei der Brücke. Das ist die Kalkbrücke. Für früh morgens. Unterwegs, ich gehe rein. Nur lässig. Okay, bis später. Tschüss. Auf der Weg zum Ritter in Prag. Und es ist sonnig. Ich freue mich. Jetzt sind wir hier am Ritter. Die Pferde sind ziemlich gross. Ich habe gesagt, kein Helm. Ich habe gesagt, Helm. Sicher. Und es hat viele Hunde. Ganz viel. Unser einziger Hunde. Und die Pferde sind riesig. Das ist mir ein lustiges Tag. Und das sind alle Hunde, ganz viele Herzen hier, einfach frei rumlaufen, ist wunderschön, schöner Nottag, super wirklich, tschüss. Viele Hunde, du hast es gefunden. Und da, also da ist das ein Pferd, riesengroß. Und mein anderer Pferd, das passt gut zu uns. So, jetzt lädt mir das nach. Da ist Batman. Sehr cool, oder? Ich bin Batman-Liebe. Tschüss. So, das ist dich. Ganz breit. Grüezi, Aspera. Schönes Wetter. Und ganz viele Schwerner dahin. Was sind deine Schwerner dahin? Wenn sie Platz wechselt. Wow, die haben viele. Mehr als das letzte Mal. Tschüss. Wenzelplatz. Wenzelplatz mit Hare Krishna. Wenzelplatz mit Hare Krishna. So lange du dich sehen. Stock und das letzte Mal, sie verzeihe. Hare Hare Krishna. Das ist der Wenzelplatz. Wenzelplatz. Tag. Da da. Ta da. Ta da. Da da. So liebend. Pfie. Tschüss. Gute Zeit! Pferdzeit! Pferdzeit! Nimm noch fünf! Sehr! Nein! Jetzt gibt's Pferden, wo du esst. Kann. Ich bin im Casino und darf da draußen mit filmen. Ria schon auf Toilette. Oh, keine süße Sache, ne? Ich habe neues Kleid gekauft in Prag, Asia-Market-Support. Ich weiß nicht, ich glaube überhaupt. Ich habe 30 Franken gegeben und das sieht uhrschön aus. Und dazu noch auch dies, ganz falsche Bels, leisig. Geniessen, ganz süße Strömseln und so. Also, jetzt muss ich ein Füßchen kommen. Nachher wieder muss ich uns sehen. Ciao! Ich bin ein Füßchen. Ich bin ein Füßchen. Ich bin ein Füßchen. Ich bin ein Füßchen. Vielen Dank.